ihn nicht wahrhaben wollen, heißt hoffen. Unterdessen kam der Krieg näher. Aus dem Leugnen wurde das Akzeptieren und Anpassen. Jetzt wurde der Krieg Wirklichkeit. Aber man nahm ihn als Katastrophe, als etwas, das sich nicht verhindern ließ, als Tatsache, die stärker war als das Leben. Der Krieg findet nicht nur an der Front statt, er ist überall und er bezieht uns alle mit ein. Und er verändert uns langsam von innen her. Jedenfalls dachte ich, dass es etwas ist, was von außen kommt, von außerhalb meiner selbst, außerhalb meiner eigenen Entscheidungen und Intentionen. Aber der Krieg ist viel, viel grausamer, reicht sehr viel tiefer. Ich weiß, dass das Wahnsinn ist. Aber ich muss hierbleiben und kämpfen, muss mich und dich verteidigen. Verstehst du? Verteidigen! Wenn ich jetzt gehe, werde ich nicht mehr zurückkommen. Das heißt, schon vorher die Niederlage zu akzeptieren. Und ich kann sie nicht akzeptieren. Die einzige Niederlage ist dein Tod! Verführendes Volk, etwas mehr Verstand zeigen. Möge unsere Vaterlandsliebe einzig dem Dach über unseren Köpfen gelten. Möge unser individueller Mikrokosmos das einzige Schlachtfeld sein, auf dem wir uns und unsere Lieben verteidigen. Möge die einzige Eskalation, die wir erleben, die mit einer geliebten Person im Bett sein. Die aber sollen sterben. Vielleicht haben sie diesmal mehr Glück. Fickt euch, ihr Kriegstreiber!